Das A-Team kommt. Und vielleicht noch was Ruhiges. Waren ein paar Fehler drin, hab auch lange nicht gespielt. Egal, für den ersten Check reicht's und ihr könnt ein bisschen hören, was so aus dem Mundstück rauskommen könnte vielleicht. Ja, time to say goodbye. Kann ich leider nicht spielen, sonst hätte ich es gemacht. Tschüss.